Ich bin sprachlos. Ich habe, glaube, noch nie so einen intelligenten Mann Ja, getroffen. Ich hatte Zeit gehabt, für das alles nachzuforschen, oder? Ah, und keine Zeit Und für darum einen habe ich Coiffeur. Salut zusammen, ich bin wieder mal in Bern und stelle jetzt einfach ganz klassisch wieder mal meine Quizfragen, also nicht mit sexuellen Fragen, gar nicht. Hinter der Kamera steht der Nick von Hipstergnock, er ist am Ende von diesem Video einfach direkt verlinkt. Ich habe bei ihm auch noch bei einem Video mitgemacht. Es würde mich sehr freuen, wenn ihr dort könnt vorbeischauen. Und jetzt geht's los. Wer wird in diesem Jahr Schweizer Fußballmeister? Keine Ahnung. Ist gerade, was er gesagt hat, als er vorbeigelaufen ist. Basel. Der FC Basel, denke mal, ja. Denke ich auch. Hoffen wir mal, der BSC YB nach ein paar Jahren. Nach wie vielen Jahren? Ja. Genug. Ich sage mal genug. Das war jetzt nämlich gerade die nächste Quizfrage. In welchem Jahr hat YB das letzte Mal etwas gewonnen? Ja, das war irgendwann vor 30 Jahren, gewesen, aber Vor 30 Jahren irgendwie. Genau. In welchem Jahr hat YB das letzte Mal etwas gewonnen? Keine Ahnung, schon lange her. Rat mal, wie lang? 3, 4 Jahre. 30. 30, scheiße. Schon noch hart, die arme Berner. Okay, was denkst du, in welchem Jahr hat YB das letzte Mal etwas gewonnen? Keine Ahnung. Nein, ich weiß es wirklich nicht. Also, es war 1987 gewesen. Oh, Wie das viele Jahre ist das her? Das ist hure traurig. Keine Ahnung, schon sehr, sehr lang. Aber wie viele Jahre sind es? Von 1987. Was ist das? Was macht das? 30, 31 Jahre irgendwie so. Also jetzt haben wir 2017 und bis 1987 sind es wie viele Jahre? Ich weiß doch nicht. Also das ist eigentlich eine ganz einfache Rechnung. 30. Sehr gut. Wenn die Bernerin schafft es, aber die Freiburgerin nicht. 2018. Welcher Kanton findest du denn ist deiner Meinung nach der blödste Kanton? Wenn du einen Kanton im Ausland verschenken müsstest, welcher Kanton wäre das? Ja, das Thurgau, aber die haben es nicht wollen. Ich glaube Zürich, ja. Zürich. Wegen? Alle finden es so arrogant. Okay. An welchem See liegt Luzern? Luzernersee, Zweiter Versuch. Vierwaldstätter See. Ist das die kleine Bruder? Ja. Autsch! An welchem See liegt Luzern? Am Vierwaldstättersee. Wow, sehr, sehr gut. Man merkt, Alter und Weisheit ist eben oft kombiniert. Welcher Fluss fließt durch Zürich? Klimat. Sehr gut, wow. Welcher Fluss fließt durch Zürich? Da, nein, ich weiß gerade gar nicht. Ich weiß nicht, weißt es du? Ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Lima. Ich habe jetzt Lima gesagt, es fehlt noch ein Buchstabe. Lima. Keine Ahnung. Weiß nicht. Limmat, ja, sehr, sehr gut. Bitte nennen mir drei Länder, die an die Schweiz grenzen, und denen ihre Hauptstädte. Deutschland, Berlin als Hauptstadt. Frankreich, Paris. Österreich, Wien. Sehr, sehr gut, wow. Ja, Deutschland, Berlin, Portugal, nein, mo, Grenzt die Schweiz an Portugal? ich weiß nicht mehr. Nein, anscheinend nicht. Ja, was jetzt? Ja, schon, nein, warte, jetzt was ganz noch. In welchem Jahrhundert ist 1291 gewesen? 11. Jahrhundert. Also, du hast. Nein, richtig Ah, nee, stimmt sorry, nicht. Sorry, 13. Das ist eins vor- Richtig. Sehr, sehr gut. Und die letzte Frage, bitte erzähl uns einen Witz. Dein Outfit. Danke. Es treffen sich ein Urolog, ein Gynäkolog und ein Ohrenarzt. Steht der Ohrenarzt auf und sagt, man hört sich. Dann steht der Urolog auf und sagt, Leute, ich verpiss mich. Sagt der Frauenarzt, ich gehe jetzt, sagt euren Frauen, ich schaue wieder mal rein. Okay, das ist gesehen für heute.